Das ist das Rezept von Muffins. Neige den Krug, um Sahne hinzuzufügen. Ein Ei, mehr, einen Löffel Soda, etwas Zitrone, etwas Mehl, einen Löffel Kakao, etwas Zucker hinzufügen, jetzt mischen wir die Zutaten. Fülle die Backförmchen mit Teig. Schiebe sie in den Ofen. Stelle die Zeitschaltuhr auf 40 Minuten. Mehr. Nun warten wir. Jetzt dekorieren wir unsere kleinen Muffins. Sieht lecker aus. Jetzt essen wir sie.